So, wenn ich jetzt den nächsten Titel hier ansage, hoffe ich, dass wir nicht rausfliegen, denn der nächste Text heißt, die Kunst hasst dich. Ich möchte glücklich sein. Manchmal möchte ich aber auch sein, wie ein Gangster. Manchmal möchte ich aber auch sein, wie Tiere, weil Tiere ignorieren wenigstens ihr sein. Wenigstens ihr gegenüber mal ignoran und aufmerksam zugleich sein. Und dann sei man am besten so tot, als sei gar nichts passiert. Einfach weg sein, weit weg. Wen interessiert schon? Einfach nur sein, frei sein, frei sein von allem. Ich will klarkommen, unkompliziert, straight und deutlich. Aufmerksam hier zuhören mit einer klaren Auffassungsgabe und dabei nicht ein einziges Wort von dem, was du sagst, vergessen. Yes! Dann möchte ich mit dir einen Film schauen. Und einen Film schon, in dem alles gesagt ist, mit einem Film, in dem was getan ist, und irgendein Scheiß für die End und fertig. Besser doch, ich möchte böse sein. Noch böse, noch besser, ich möchte doch böser sein. Am besten, ich werde leerer. Ja, ich will leerer, denn ich will leer sein. Leer sein von allem. Mehr sein, wie du vielleicht bist. Wie viel bist du eigentlich? Kann doch gar nicht sein. Da steckt doch wieder mir da her. Da muss doch mehr sein. Hey, ich will simpel sein. Keinen Team schämen. Manchmal möchte ich nur bei dir sein. Manchmal möchte ich aber auch nur bei mir sein. Meistens möchte ich nur einfach sein. Dankeschön. Ja, vielen Dank.